Danke. Danke, dass du so bist, wie du bist. Ehrlich. Echt. Und schon immer ganz du selbst. Danke für deine Klarheit, deine Unverbesserlichkeit und für deine Art, uns jeden Tag aufs Neue zu begeistern. Danke, dass du für uns schon immer dein Bestes gegeben hast. Mit all deinen Zutaten von höchster Qualität. Und dass du auch nach so vielen Jahren noch für uns da bist. Und vor allem danke dafür, dass du uns alles gibst, was wir brauchen, um daraus ein einzigartiges Bier zu brauen. Vielen Dank, Mutter Natur.